Hilfe! Hier wird geschnarcht. Die Hälfte der Menschheit tut es. Experten sagen 40% der Frauen und 60% der Männer. Und sind daran unschuldig. Muskeln erschlaffen im Schlaf, die Atemwege werden enger. Draufhauen hilft nicht. Wir wissen zwar, dass langjähriges Schnarchen in den meisten Fällen dann irgendwann auch dazu führt, dass wir nachts nicht mehr richtig atmen. Aber wir wissen nicht genau, wie lange das dauert bei dem einzelnen Menschen, bis es dann umkippt in das krankhafte Schnarchen. Ungesund ist es auch für die Mitschläfer. Schließlich kann ein Schnarcher bis zu 90 Dezibel schaffen, als ob ein LKW durchs Schlafzimmer rauscht. Evelyn und Roland Körper sind leidgeprüft. Sie haben längst getrennte Schlafzimmer, nur nicht im Urlaub, das wäre zu teuer. Einschlafen wird da zur Qual. Also ich zumindest kriege einen sehr heißen Bauch. Und das steigt irgendwann in mir so hoch und irgendwann bin ich dann auch einfach sauer. Und das Schlimme ist aber, wenn ich den Roland dann wecke und so dann zum x-ten Mal, ja wahrscheinlich schon, sonst ist man ja noch nicht an dem Status, dann ist er auch sauer. Also man kann seine Wut nicht mehr abgeben, sondern kriegt sie auch noch zurückgespiegelt quasi und denkt sich, das kann nicht wahr sein. Mir tut's eher leid. Also wenn das jemand von mir ertragen muss, ich kann mir schon vorstellen, dass das ganz schön nervt. Anti-Schnarchkissen wollen helfen. Nach 10 Jahren in getrennten Schlafzimmern wäre das für beide fast ein Wunder. Roland Körper prüft für uns 5 Anti-Schnarchkissen. Und zwar Endres Magnetkissen 190 €, Sissel 299 €, Oskimet Posiform 87 €, Noxamed 380 € und Vitalmax 19,99 €. Und wir filmen seine Nächte. Welches Kissen wirklich was bringt, wird sich in den Nachtaufnahmen zeigen. Die erste Nacht. Roland nimmt das Kissen Oskimet Posiform aus Schaumstoff mit Kuhlen. Der Kopf soll so immer in Seitenlage bleiben, so die Theorie. Das war ganz bequem. Ich habe ganz gut geschlafen. Ob ich nicht geschnarcht habe? Keine Ahnung. Aber wir haben Ahnung. Total geschnarcht. Die zweite Nacht. Das Kissen Vitalmax mit Vibration und Luftpolster. Die lauteste Nacht. So, Tag 2. Hat super genervt. Guckt sich die ganze Zeit auf, ist voll laut. Ja, hat mich gestört. Die dritte Nacht mit Sissel. Sensoren und Mikrofone sollen dafür sorgen, dass sich Luftkammern aufpumpen und der Kopf sich dreht. Dazu gibt's sogar eine Studie. Und das führt nachgewiesenermaßen, das haben wir in einer, wie wir sagen, kontrollierten Studie nachgewiesen, führt zur Reduzierung des Schnarchens. Ganz leise war die Nacht eher nicht. Trotzdem. Das war echt ganz cool. Am Anfang hat sich das auch so ein bisschen nervig aufgepumpt. Ich habe Schlaf nachgehalten, aber später habe ich das nicht mehr mitbekommen. Und ich bin eigentlich ganz entspannt aufgewacht. Die vierte Nacht. Jetzt ist Noxamed am Start. Ein Vibrationskissen. Unser Mikro zeigt deutlich weniger Ausschläge. Aber War der letzte Shot. Das hat vibriert, um mich zur Bewegung zu animieren. Das habe ich ständig geweckt. Ständig hat dieses Ding unter meinem Kopf vibriert. Ich habe es dann irgendwann nachts ausgeschaltet, um überhaupt schlafen zu können. die fünfte Nacht. Das Magnetkissen für unters Kopfkissen. Es soll angeblich die Hals-Rachenmuskeln stimulieren. Und es wird eine relativ ruhige Nacht. Also die Nacht war gut, das Kissen hat mich gestört. Ich konnte ja mein eigenes benutzen, das musste ich ja nur unterlegen. Also habe ich gut geschlafen, obwohl ich heute Nacht so ein bisschen mit Schnupfen zu kämpfen hatte. Und so laut hat er geschnarcht.
bei dem Magnetkissen und hier im Vergleich mit dem Kissen Vitalmax. Man sieht klar den Unterschied. Unten war eindeutig die lauteste Nacht. Allerdings, alle Kissen brauchen eigentlich Eingewöhnungsphasen. Also die Kissen waren unterschiedlich, aber zum 2/3 auch relativ anstrengend. Also 3 der 2 Kissen waren ja mit Motoren oder Ähnlichem ausgestattet, mit Mikrofonen. Und das war ziemlich laut. Also weniger Schnarcherei und für Roland angenehm im Gebrauch. Das Endres Magnetkissen. Kaum zu glauben. Sissel, Oskimet und Noxamet liefern kein eindeutiges Ergebnis. Gut entweder nur beim Schnarchen oder beim Schlafgefühl. Vitalmax durchgefallen. Schade. Kein Durchbruch für Evelyn und Roland. Die getrennten Schlafzimmer müssen bleiben. Aber eventuell ein Hoffnungsschimmer für den nächsten Urlaub. Das Magnetkissen zur Muskelstärkung kommt mit, sagt uns Roland. Vielleicht wird's ja erträglich. Denn sonst bleibt es dabei. Der legt sich ja ins Bett und ist in 2 Minuten eingeschlafen, da geht's ja schon los. Also die Taktik ist ja, dass ich früher ins Bett gehe, damit ich schon mal eingeschlafen bin. Die Taktik klappt nur leider selten.